kommt schnell her, sonst verpasst ihr was. Hier ist Bali, jetzt geht's los. Bali, streck die Arme hoch, Bali, dreht sich rundherum, Bali, wackelt mit dem Po und springt in die Luft. Bali, ruft Papa, Papa, Bali, springt ihm in den Arm, Bali, küsst seine Mama und ruft, ich bin groß. Bali, streck die Arme hoch, Bali, dreht sich rundherum, Bali, wackelt mit dem Po und springt in die Luft. Bali spielt gern mit Kiku, Bali springt und tollt herum, Bali mag die Freunde gern und liebt die Musik. Groß und größer. Ich frage mich, wie ich bei diesem schrecklichen Wetter die Jungs beschäftigen soll. Mein Turm ist viel größer als deiner. Warte nur, in einer Minute ist meiner größer als deiner. Oh nein, ich war schon so weit. Mein Turm reicht fast bis zur Decke. Was machst du denn da, Bali? Mein Turm ist eingestürzt. Das ist doch nicht so schlimm. Wärst du so lieb, mir dabei zu helfen, mein Buch Prinzessin Lilly zu suchen? Du suchst das Buch von der Prinzessin? Ich weiß schon, Nanette hat es dort ins Regal gestellt. Ich werde gleich nachsehen. Ich komm nicht dran, ich brauche einen Hocker. Komm, lass mich mal, Bali. Ich hab's schon. Hey, was ist? Hast du Lust, ein bisschen Fußball zu spielen? Oh ja, klar! Und tschüss! Ich hab ihn. Tito, ich hab euch doch schon 100-mal gesagt, ihr sollt im Haus nicht Fußball spielen. Ich weiß, aber wenn Bali nicht so klein wäre, wäre überhaupt nichts passiert. Hey, ich bin nicht klein. Doch, du bist klein und ich bin schon ganz groß. Nein, das stimmt doch gar nicht. Klar stimmt das, schau dich doch an. Hört sofort auf, euch zu streiten. Tito, du bist nur größer als Bali, weil du der Ältere von euch beiden bist. Das ist alles. Das stimmt. Du bist älter und deshalb größer als wir. Aber sag mal, Nanette, ich bin doch auch gewachsen, oder? Aber natürlich, Bali. Du wächst jeden Tag ein Stückchen. Ah, ich habe eine Idee. Kommt mal mit mir mit, dann werde ich euch messen. Du willst uns alle drei messen? Ui, yippie! Will auch! Oh, tut mir leid, Lea. Wie konnte ich dich nur vergessen? Du darfst natürlich mitkommen und wirst auch gemessen. Bestimmt bin ich viel größer als beim letzten Mal. Jetzt kann jeder von euch sehen, wie viel er seit dem letzten Mal gewachsen ist. Na, sieh mal an, kleine Prinzessin. Du bist aber schnell gewachsen. Fast so schnell wie eine Sonnenblume. Und jetzt Tamara. Ja, ich bin dran, Nanette. Du bist auch ein Stückchen größer geworden. Ich bin bestimmt noch viel mehr gewachsen. Jetzt hör aber auf mit dem Unsinn, das ist doch hier kein Wettbewerb. Da, seht ihr? Ich bin ein Riese. Du bist ein Stück größer als vorher, aber du bist noch lang kein Riese. Schau, ich bin immer noch größer als du. Na los, jetzt bist du dran, Bali. Wirst du wohl aufhören zu schummeln? Oh, na klar. Siehst du, Bali, auch ohne Schummeln bist du etwas gewachsen. Ja, aber nur ein kleines bisschen. Kein großes Stück. Dabei will ich doch ganz schnell riesengroß werden. Jetzt bleib mal ganz locker, Bali. Eines Tages bist du vielleicht genauso groß wie ich. Ja, Tito hat recht. Irgendwann bist du bestimmt genauso groß wie er. Wenn nicht sogar noch ein Stückchen größer. Und wann? Morgen? Ein bisschen Geduld musst du schon haben. Du wächst jeden Tag ein wenig. Und eines Tages bist du dann groß und stark wie ein Riese. So, jetzt wird es aber langsam Zeit zum Essen, Kinder. Wer viel futtert, wird auch schnell groß. So groß wie ein Riese? Musik
Kiku. Als ich eingeschlafen bin, war ich noch ganz klein. Und jetzt bin ich riesengroß. Meine Sachen sind nicht mitgewachsen. Was soll ich denn jetzt machen, Kiku? Ich brauche keine sauberen Klamotten, sondern ich brauche größere Sachen. Ah, sehr gut. Das ist ja Papas Hemd. Siehst du, es passt mir jetzt haargenau. Ich sehe aus wie ein Clown. Willst du mitkommen? Hast du Lust? Gut, gehen wir. Wow, das ist so cool. Siehst du, wie schnell ich die Treppe runterspringen kann? Ich möchte so groß sein wie ein Tannenbaum, wie ein Haifischböse anzuschauen. Warum nicht so groß wie ein Elefant? Ich möchte so groß sein wie ein Elefant, wie der allergrößte Gigant. Ab jetzt ist Schluss mit klitzeklein, ich will nicht mehr der Kleinste sein. Kindchen, hab ein wenig Geduld, alles wird groß, die Zeit hat schon. Kleine Mäuse werden groß, lange Beine ganz famos. Ich will groß sein. Ich will groß sein. Ich will groß sein. Ich möchte so groß sein wie ein LKW, so groß wie ein Haus, oh je, nee, nee. Warum nicht so groß wie ein Fernsehturm? Ich möchte so groß sein wie der Fernsehturm, ich will den Himmel mit der Hand berühren. Ab jetzt ist Schluss mit klitzeklein, ich will nicht mehr der Kleinste sein. Kindchen, hab ein wenig Geduld, alles wird groß, die Zeit hat Schuld. Auch kleine Mäuse werden groß, lange Beine ganz vermoost. Ich will groß sein. Ich will groß sein. Ich will groß sein. Aber es ist noch keiner da. Na klar, ich bin der Erste, weil ich so schnell bin mit meinen Riesenschritten. Oh, sowas Dummes. Die Schaukeln sind viel zu klein für mich. Oh. Oh. Und auf die Rutsche passe ich auch nicht mehr. Ich habe eine Idee. Die Wippe ist jetzt genau das Richtige für mich. Ich hab dich, Kiku. Na, siehst du? Ich hab's geschafft. Ich hab dich gerettet. Ich muss ganz schön aufpassen, dass ich nirgendwo drauf trete. Oh nein! Es fängt an zu regnen. Ich glaube, ich bin zu groß geworden. Und ich wachse immer weiter. Es hört nicht mehr auf. Ach, wenn ich doch nur wieder klein wäre. Wenn ich doch nur wieder klein wäre. Wenn ich doch nur wieder klein wäre. Bali. Was machst du denn da? Komm mit, wir wollen jetzt essen. Mhm. Lecker. Vom Wachsen bekommt man wirklich Hunger. So, Kinder, habt ihr Lust, eine Runde Verstecken zu spielen? Juhu! Ja! Na gut, ich suche euch. Lea kann mir die Augen zuhalten, während ihr euch versteckt. Achtung, fertig, los. Ja! Beeilt euch, Kinder. Na los, Lea. Ich habe ein super Versteck. Vergiss es, es ist bestimmt nicht so gut wie meins. Und erst recht nicht wie meins. Habt ihr euch alle versteckt? Dann zähle ich jetzt noch bis drei. Eins, zwei, drei. Wir kommen. Lea und ich kommen.
Guck mal, Lea, ich glaube, darunter könnte jemand stecken. Ich hatte recht, Schätzchen. Ich sehe ein paar lustige Hosenbeine unter dem Mantel rausgucken. Es gibt eben kein Versteck, das groß genug für mich ist. Sonst hättet ihr mich wahrscheinlich nie entdeckt. Oh, sehe ich da vielleicht Füße? Ich hab dich gefunden, Tamara. Oh. Alles in Ordnung? Ja, alles in Ordnung. Aber... Aber wo ist denn nur Bali? Bali? Tja, Lea, wo könnte Bali denn noch stecken? Da ist er nicht drin. Da ist er auch nicht. Und da auch nicht. Du hast gewonnen, Bali. Das Spiel ist aus. Du kannst jetzt aus deinem Versteck rauskommen. Hier drin bin ich. Oh, Spitze, du warst in der Spielzeugkiste, Bali. Na, sowas. Was für ein hervorragendes Versteck. Ich wäre nie drauf gekommen, dort nachzusehen. Ich dachte, die Kiste ist viel zu klein, um sich darin zu verstecken. Das war wirklich sehr lustig. Allerdings, dein Versteck war eine echte Überraschung. Bravo, Bali. Du bist der Meister im Versteckspielen. Bravo, Bali. Bravo, bravo. Siehst du, Bali, alle finden dich prima, so wie du bist. Ich finde, es ist gar nicht so schlecht, klein zu sein. Und irgendwann werde ich schon groß, da bin ich ganz sicher.